Ich glaube, das ist ja eines der bekanntesten Lieder über Alkohol, vor allem in Deutschland. Ich finde, er beschreibt auch ganz gut, wie man halt am Anfang eben denkt, okay, er ist mein Notfallsanitäter, also er hilft mir, wenn es mir schlecht geht, dann geht es mir wieder besser. Aber letztendlich stürzt man dann halt nur ab. Es gibt diese Songtexte, die einen endlich zwingen, innezuhalten und nachzudenken, die das Leben in ein Davor und ein Danach unterteilen, die einen neuen Horizont eröffnen, in einem Moment, in dem man nicht mehr weiter weiß. Ein Text, der Antworten gibt auf Fragen, von denen man noch nicht einmal wusste, dass man sie hat. Man hört die letzten Akkorde und denkt, ich bin nicht allein. Heute sprechen wir über zehn Texte, die ihr uns geschickt habt und in denen es um Alkohol geht. In den Shownotes findet ihr die Spotify-Playlist der Songs, die wir aus rechtlichen Gründen leider nicht spielen dürfen. Ein Podcast über Alkohol, Schauspiel und den Moment zwischen Ekstase und Katastrophe. Folge 5 Nun musst du entscheiden, ob das Leben das Spiel ist, das du verlierst. Matterfix Ich bin Jana Ich bin Nora Und zusammen sind wir Kater sucht Freiheit Da das jetzt unsere letzte Folge ist, also unsere fünfte Folge, mit der wir den Podcast abschließen werden, haben wir uns heute quasi als Special-Gast Laura dazu geholt. Meine Mitbewohnerin, wir sind zu dritt. Hallo Laura ist diejenige, die in einer Reihenfolge, die wir nicht kennen, die Ausschnitte der Songs, die wir auf Zettel geschrieben haben, aus einem Briefkuvert ziehen wird. Laura zieht einmal den ersten Songtext. Das ist ein Lied von Amy Winehouse, Rehab, veröffentlicht 2006. Wie so viele andere aus der Musik- und Filmgeschichte gehört Amy Winehouse zum Club der 27. die im Alter von 27 Jahren gestorben sind. Amy Winehouse ist an der Alkoholvergiftung gestorben. In Rehab singt Amy Winehouse Yes, I've Been Black. Das Album, auf dem der Song 2006 erschienen ist, heißt Back to Black. Black stand in den Songs von Amy Winehouse immer für die Depression. Meine Frage an dich, Jana, wäre, was haben Alkoholismus und Depression miteinander zu tun? Ja. Also ich glaube, dass die beiden tatsächlich ganz, ganz viel miteinander zu tun haben. Ich persönlich hatte ja auch jahrelang Depressionen und jetzt im Nachhinein kann ich sagen, dass der Alkoholkonsum meine Depression verstärkt hat. Seit ich nüchtern bin, habe ich zwar immer noch diese Phasen, wo es mir jetzt nicht so gut geht, aber die sind lang nicht so schlimm wie mit dem Alkoholkonsum. Ja, schwarzes Loch, das passt ganz gut mit diesem Black von Amy Winehouse. Und wenn ich das richtig im Kopf habe, hat Depression doch auch bei deiner Mutter eine Rolle gespielt, oder? Ja, genau. Also meine Mutter war, soweit ich das weiß, auch schwerst depressiv. Es kann auch gut sein, dass sie mir da einen Teil, sage ich mal, auch vererbt hat. Und also bei ihr war es halt genau diese Spirale. Also ich weiß jetzt natürlich nicht, ob sie erst getrunken hat oder erst depressiv war. Ich vermute aber tatsächlich, dass sie zuerst getrunken hat. Und dass das halt so ein Kreislauf war. Und der Alkohol hat dann die Depression gefördert, die Depression wiederum den Alkoholkonsum. Und sie hat es dann letztendlich ja nicht daraus geschafft. Wo war ich in der Nacht von SDP für offentlicht 2012? Mann, ich trinke nie wieder. Auf jeden Fall eine Zeit lang. Naja, okay, auf jeden Fall bis nächsten Freitag. Wo war ich in der Nacht von Freitag auf Montag? War ich drei, drei Tage wach oder einfach im Koma? Und ich denke mir, so eine Scheiße, ich bin splitternackt und pleite. Sag mir, wo war ich in der Nacht von Freitag auf Montag? Für mich persönlich ist, wo war ich in der Nacht, was wir eben jetzt leider nicht hören können, der größte Ohrwurm in unserer Compilation. Eigentlich habe ich den Refrain seit Donnerstag im Ohr. Was bedeutet das Lied für dich? Also für mich ist das auch ein ganz krasser Ohrwurm und ich habe das jetzt auch quasi im Kopf mitgesungen. Interessant, weil es einerseits so ein bisschen verherrlichend ist und andererseits zeigt, also da wird ja dann auch darüber gesprochen, nein, ich nehme nie wieder Drogen. Naja, okay, auf jeden Fall bis nächsten Freitag. Das ist halt auch ganz oft so, wenn man dann so einen richtig heftigen Kater hatte, dann haben sie gesagt, okay, nee, ich trinke jetzt echt lang nicht mehr. Ich habe da so eine Situation im Kopf, wo ich mit der damaligen Clique, wir haben irgendwie so eine richtig heftige Party gehabt am Abend vorher, saßen da und haben irgendwie noch unser Wasser getrunken. Und man hat genau gemerkt, so als dieser Punkt kam, wo wir dann alle gesagt haben, ah ja, komm, okay, komm, ein Bier können wir doch trinken. Und dann fing das Ganze schon wieder von vorne an. Aber splitternackt und pleite warst du nicht. Nein, also diese ganz krassen Sachen, die jetzt in dem Lied natürlich überspitzt dargestellt werden, die habe ich so zum Glück nie erlebt. Okay, das nächste Lied. Auf gute Freunde, böse Onkels, veröffentlicht 1996. Verschüttete Träume, Bilder aus alten Tagen, vom Wahnsinn, den ich schleppte. Und was sie mir heute sagen, ich schliff zu wenig und ich trank zu viel, die Schmerzen im Kopf waren ein vertrautes Gefühl. Also, Jana hat ja jetzt, während Laura das vorgelesen hat, schon mitgesprochen. In welche Situation genau versetzt dich dieses Lied? Es versetzt mich tatsächlich nicht in eine bestimmte Situation, weil das ein Lied ist, das mich, glaube ich, seit Anfang meines Alkoholkonsums begleitet hat. Man muss dazu sagen, ich bin quasi im Nachbardorf groß geworden, in dem die bösen Onkels sich gegründet haben. Auf gute Freunde lief einfach auf jeder Party und das war immer so das Lied, wenn das kam, hat jeder mitgesungen. Ich kann da echt so im Schnelldurchlauch auf all meine Alkoholabende irgendwie wiederfinden, weil es ja fast allen auch dieses Lied gespielt wurde. Und ich jetzt so sehe, was ich damals vom Alkohol mir erhofft habe und was er mir halt nicht geben konnte. Ja, wie viel besser es mir halt jetzt ohne ihn geht. Das, was ich mir eigentlich immer mit ihm erhofft habe. Das nächste Lied Alkohol, Herbert Grönemeyer, für öffentlich 1984 Hast du dir eigentlich das Schwarz-Weiß-Video zu dem Song angeschaut? Ja, jetzt aufgrund unserer Zusammenstellung der Lieder habe ich es mir nochmal angeschaut. Wie fandst du es? Aus heutiger Sicht extrem langweilig einerseits. Andererseits diese Sequenz mit den Nonnen, die sich dann ihren Alkohol in den Kaffee kippen. 1984, das komplette Video ist in Schwarz-Weiß. Er steht so alleine in so einem Wirtshaus am Rand und dann geht die Tür auf und es kommen drei Nonnen rein, setzen sich so zu dritt an einen Tisch und alle sind am Zechen und diese drei Nonnen bestellen sich dreimal Kaffee. Und dann passiert drei Viertel des Liedes, also des Videos, passiert überhaupt nichts. Und dann gibt es diese eine Szene, wo dann eine der Nonnen plötzlich so einen Flachmann aus der Tasche zieht und allen drei dann auch quasi Alkohol in den Kaffee gießt. Und dann gibt es diesen einen Blick, so ein verschwörerischer Blick der Nonne in die Kamera. Und ich dachte mir in dem Moment, wir wissen ja alle, wie es läuft. Alkohol ist allgegenwärtig, jeder trinkt ihn. Denn, also ich habe gerade diese Serie geschaut, Kudamm 59, diese Frauen der damaligen Zeit, die sind alle die ganze Zeit nur am Frauengold kippen. Und das war halt so dieser Schnaps dann anscheinend, der gehörte in jeden Haushalt und die kommen dann schon so an und sagen, ja hier Frauengold, damit du jetzt dein Leben besser erträgst. Allgegenwärtig. Und das Lied selbst, was denkst du darüber? Ich glaube, das ist ja eines der bekanntesten Lieder über Alkohol, vor allem in Deutschland. Ich finde, er beschreibt auch ganz gut, wie man halt am Anfang eben denkt, okay, er ist mein Notfallsanitäter, also er hilft mir, wenn es mir schlecht geht, dann geht es mir wieder besser. Aber letztendlich stürzt man dann halt nur ab. Und auch so dieses Bild, was er hat mit dem Drahtseil, auf dem du stehst. Also du kannst Alkohol auch nur zum Genuss konsumieren, aber das können halt die wenigsten. Und das ist halt so dieser Drahtseilakt. Und viele hängen vielleicht nur noch so mit einer Hand an dem Drahtseil, so wie ich, die dann so einen problematischen Umgang damit haben. Und andere sind vielleicht schon komplett abgestürzt und sind schon in der Alkoholsucht drin. Also ich finde das Lied immer wieder, ich kriege da immer wieder Gänsehaut, wenn ich das höre. Schon damals, muss ich sagen, schon als ich noch selbst Alkohol getrunken habe. Aber damals habe ich das nicht so wirklich an mich herangelassen. Da wollte ich nicht, dass das mich irgendwie berührt. Und jetzt denke ich mir immer so, boah, ich bin so froh, dass ich keinen Alkohol mehr trinke. Laura, das nächste Lied. Und am Säufermund von Udo Lindenberg für öffentlich 1991. Und die Zimmerdecke hebt sich und die Wände brechen ein, auf den Boden leere Flaschen und er wieder so allein. Menschen im Hotel sind einsam, sie sind immer nur zu Gast. Also ich bin ja nicht so ein großer Udo Lindenberg-Fan wie du, weißt du ja. Aber trotzdem, dieses Lied finde ich extrem interessant. Und zwar unter anderem aus dem Grund, dass er ja immer noch auf den Konzerten so einen kurzen, quasi wie so ein bisschen was davor sagt. Und auf Spotify, als ich das Lied angehört habe, da habe ich eine Live-Version von 2011 gehört. Und da sagt er, bevor das eigentliche Lied anfängt, für den Song hätte ich doch gerne für meine Stimme mal einen ordentlichen Whisky. Dann kommt ein kurzer Dialog mit dem Barmann. Kannst du mir einen klar machen? Und dann sagt er zum Publikum, trink einen mit, Junge. Auf YouTube gibt es dann noch eine andere Live-Version von 2008, also drei Jahre früher. Und da sagt er, es muss ja nicht jeder von Berufs wegen so viel Alkoholsaufen wie ich früher mal. Dann erzählt er, er hätte mit dem Trinken angefangen, um so eine tiefe Stimme wie Charles Bronson zu haben. Und dann sagt er noch, ich habe es doch nur für euch getan. Wie blickst du heute auf Udo Lindenberg, der ja wirklich jahrzehntelang ein schwerer Alkoholiker war? Udo Lindenberg als Künstler, als Musiker finde ich wirklich grandios. Über sein Privatleben und seine Sauferei, was man bei ihm ja tatsächlich sagen kann, sieht man ganz gut, wie einem das Showgeschäft da auch so ein bisschen hinbringen kann. Also Udo hat ja früher vor allem deswegen getrunken, weil er so große Angst vor den Bühnenauftritten hatte und hat sich da zum Teil auch komplett weggesoffen, dass er dann gar nicht mehr auf die Bühne konnte. Aber der hat da so zur Beruhigung, hat er da den Alkohol gebraucht. Und ich finde, da sieht man halt ganz gut, wie man da so reinschlittern kann in den Alkoholkonsum, weil das ja auch unter Künstlern fast schon ein Muss ist und angesehen ist, dass man dann halt Alkohol trinkt, um runterzukommen oder um sich irgendwie aufzupuschen oder einfach, weil es zum Bild des Künstlers dazugehört, dass man irgendwie Chick raucht und Alkohol konsumiert. Chick kennt man in Deutschland nicht so, das sagt ihr Österreicher für Zigarette. In der Mitte, da singt er Lady Whisky nimmt dich zärtlich in den Arm. So eine Glorifizierung von Alkohol siehst du aber gar nicht in dem Lied. Diese Passage mit Lady Whisky nimmt dich zärtlich in den Arm. Ich sage mal, wenn es diesen einen positiven Aspekt unter Anführungszeichen des Alkohols nicht gäbe, dann würde niemand Alkohol trinken. Also man trinkt ja vor allem wegen dieses kurzen Glücksmoments und wegen dieses Rausches, in dem man sich so gut fühlt und als wäre man viel selbstbewusster und viel toller, als man sich sonst fühlt. Derjenige in dem Lied hat halt, ist einfach nicht so weit, dass er aufhören könnte. Der hat keine andere Möglichkeit, als zu trinken in dem Moment. Er war ja wirklich, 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 wirklich heftig abhängig. Ich weiß auch gar nicht, ob er jetzt gerade wieder trinkt oder nicht. Also ich finde schon, dass es ein Lied ist von einem Menschen, der ganz genau weiß, wie schlecht es einem mit und während des Alkoholkonsums geht. Ich finde mich da sehr wieder, aber in den schlechten Phasen des Alkoholkonsums, also wie verzweifelt und einsam man mit dem Alkohol gemeinsam sein kann. Dann wäre jetzt wieder Laura dran. Erzähl doch mal, bei welchem Lied sind wir denn eigentlich? Wie viele Zettel haben wir noch? Eins, zwei, fünf. Fünf, also Halbzeit. Ja. Okay. Kater von Beginn, veröffentlicht 2016. Kerstin war ich blau, heute sehe ich schwarz. Versteck mich im Bett, denn so voll ich war, so leer bin ich jetzt. Bewege mich träge durch eigene Nebel, kein Wind für die Segel und immer noch Pegel, denn so voll wie ich war, so leer bin ich jetzt. In diesem Lied, also in Kater von den Beginnern, geht es ja vor allem um die Leere. Woran denkst du heute, wenn du an die rabenschwarzen Kater denkst, über die er singt? Also hast du dich in dem Lied wiedergefunden? Ja, auf jeden Fall. Diese Zeile, wo sie singen, denn so voll wie ich war, so leer bin ich jetzt, das finde ich ist so extrem bezeichnend einfach, weil selbst wenn man die geilste Nacht davor hatte, es war jeden Morgen, war es dann so. Ich hatte das immer ganz stark, dass ich am nächsten Morgen einfach das Gefühl hatte, ich bin extrem einsam und auch extrem leer. Das hat mir sehr aus der Seele gesprochen. Also eine Leere, die sich für dich wie eine Schwere, wie Niedergeschlagenheit angefühlt hat? Ja, so ein Gefühl von Hoffnungslosigkeit und von kompletter Dunkelheit und wie wenn so eine tonnenschwere Last auf einem läge. Diese tollen Gefühle, die man am Abend hatte und die durch den Alkohol noch mal potenziert wurden, weil die jetzt nicht mehr da sind und sogar ins Gegenteil umgeschlagen sind. Und man das Gefühl hat, dass man diese Gefühle nie wieder fühlen wird, außer wenn man dann vielleicht wieder Alkohol trinkt. Ich glaube, an den Morgenden ist mir immer klar geworden, dass, ohne dass ich das damals wusste, aber jetzt so in der Reflexion, dass ich diese Gefühle von Freude und von Glück und von Liebe immer nur hatte, wenn ich Alkohol getrunken habe und nie in meinem normalen Leben. Und darüber war ich, glaube ich, immer sehr, sehr traurig. Und das habe ich ja jetzt nicht mehr und ich bin da so, so dankbar für. Ich kann das gar nicht sagen. Er ist kurz, so viel kann ich schon sehen. Drinking again von Frank Sinatra veröffentlicht 1967. Drinking again and thinking of when, when you loved me, I'm having a few and wishing that you were here, making the rounds, accepting a round from strangers, being a fool, just hoping that you appear. Dankeschön. Langsame Rumba, Streicher im Hintergrund, die wehmütige Stimme von Frank Sinatra. Ja, ich würde sagen, broken hearted love songs sind die häufigste Rubrik, wenn es in Songs um Alkohol geht, oder? Ja, ich denke schon, dass das die häufigste Rubrik ist. Being a fool, just hoping that you will appear. Also ich war ein, ich war ein, ein Narr und, oder ich war ein Dummkopf und habe gewartet, gehofft, dass du wieder zurückkommst. Darf man sich dich in der Vergangenheit auch so vorstellen? Einsam, am Tresen sitzend und deiner verflossenen Liebe hinterher trauernd? Kam das vor? Ich war nie alleine, aber ja, das kam sehr, sehr häufig vor, dass ich dann irgendwelchen Männern nachgetraut habe. Wenn ich Alkohol getrunken habe, kamen vor allem halt so die, die ja, größeren Liebesgeschichten wieder, wenn man das so sagen kann. Diese paar Männer, die kamen, die haben mich dann alkoholisiert, haben die mich immer begleitet. Und wenn man jetzt aus dem Jahr 2021 auf das Jahr 1967 zurückguckt, ist ja gerade das Schlimme, dass man bei Frank Sinatra, der da an seiner Bar sitzt, davon ausgehen muss, dass er kein Telefon in der Nähe hatte. Aber wir heute können in solchen Situationen ja anrufen oder Textnachrichten schicken. Und das ist ja das Schlimme. Also diese Nachrichten, die man dann am nächsten Tag, wenn man aufs Handy schaut und sich den Verlauf anschaut, so bereut, das kennst du. Ja, total. Es ist so tückisch und so schlimm, wenn du Alkohol trinkst und dann wirst du so melancholisch und dann denkst du irgendwie so an diese Partner oder Partnerinnen und gleichzeitig gibt der Alkohol dir das Gefühl, dass du in dem Moment ja super toll bist und dass es die beste Idee auf Erden wäre, diesen Menschen jetzt zu schreiben. Dadurch, dass ich immer wieder Alkohol getrunken habe, habe ich dieses Leiden auch immer wieder verlängert, weil ich dann nochmal demjenigen eine Chance gegeben habe oder doch nochmal gehofft habe, dass es nochmal was wird und so. Und ich finde, das ist auch eine der schlimmsten Schmerzen, die man sich selbst so zufügen kann. Und eine der dümmsten auf jeden Fall auch. Fand ich immer ganz, ganz schlimm am nächsten Morgen. Ich meine, wer kennt das nicht, aber wenn man dann diese Nachrichten gelesen hat und sich so abgrundtief geschämt hat und ich mir auch dachte, wie kann es denn sein, dass ich nicht endlich mal damit abschließen kann, weil das zum Teil jahrelange Geschichten waren oder die zum Teil jahrelang schon vorbei waren und ich trotzdem nicht damit abschließen konnte. Wenn ich nüchtern gewesen wäre, hätte ich damit schon abgeschlossen. Aber durch den Alkohol, der hat es immer wieder hervorgekramt. Das nächste Lied Sober von Pink für Offentlich 2008 When it's good, then it's good. It's so good till it goes bad. Till you're trying to find a way that you once had. I have heard myself cry never again. Broken down in agony, just trying, find a friend. Oh, oh. I'm safe, up high, nothing can touch me. But why do I feel this party's over? No pain inside, you're like perfection. But how do I feel this good sober? In Sober ist ja ein sehr bekanntes Lied, singt Pink trying to find the you that you once had. Versuchen, das Ich zu finden, das man mal hatte, das man mal war. Im Video gibt's diese Szene, in der man sieht, wie die Sängerin sich, also sie ist auf der Toilette, sie übergibt sich und gleichzeitig sitzt ihr anderes Ich neben ihr und blickt ihr in die Augen, als sie den Kopf aus der Kloschüssel hebt. Sich bewusst zu machen, wie man aussieht, also der Blick von außen, das hilft, vermute ich, sehr, wenn man mit dem Trinken aufhören möchte, oder? Ja, also ich kann mir schon vorstellen, dass das sehr, sehr hilft. Ich weiß nur nicht, wie einfach man diesen Blick finden kann, wenn man noch im Alkoholkonsum drin ist. Da man ja häufig auch von Freunden oder Familienmitgliedern das vielleicht gespiegelt bekommt und aber trotzdem das nicht annehmen möchte oder kann. Aber klar, wenn man schon weiß, man hat ein Problem damit und man möchte damit aufhören, dann ist das vielleicht ganz gut, wenn man sich mal versucht, das vorzustellen, wie man von außen wirkt. Das hatten wir ja auch in der Badfolge, hatte ich da mal drüber gesprochen, dass das ja eigentlich, dass es mir vielleicht früher geholfen hätte, wenn ich mir vorgestellt hätte, wie ich auf andere wirke, wenn ich dann da im Bad sehr betrunken bin und so. Genau, deswegen hatte ich dir jetzt diese Frage gestellt, weil ich da auch in unsere Folge zurückdenken musste. Für mich war das ein Lied, das ich sehr gut kenne, weil es sehr bekannt ist, aber bei dem ich nie auf den Text geachtet habe. Du? Nee, tatsächlich auch nicht. Also erst jetzt in der Recherche. Auch diese Passage, die du gerade vorgelesen hast, Laura, wo sie sagt, dass man versucht, das Ich zu finden, das mein Einst war. Da musste ich jetzt gerade dran denken, dass es bei mir auch so war. Und ich glaube schon, dass ich versucht habe, ein Ich zu kreieren, aber dass es dieses Ich noch nie gab, da ich als Kind schon mit dem Alkoholismus meiner Mutter zu tun hatte und dann ein paar Jahre versucht habe, irgendwie ein bisschen zu genesen, unbewusst und dann fing ja bei mir selbst schon der Alkoholkonsum an. Also ich glaube, dass es dieses Ich bei mir so gar nicht gab und ich versucht habe, das zu kreieren, aber das natürlich mit dem Alkohol nicht ging und erst jetzt langsam merke, wie das Ich ist und dass ich es auch sehr gerne mag und wie ich es jetzt wirklich auch kreieren kann und wie ich Ich sein kann. Dann wäre wieder Lauras Turn und es ist Chandelier Sia veröffentlicht 2014 Partygirls don't get hurt Can't fear anything When will I learn? I push it down Push it down I'm the one for a good time call Font blowing up Ringing my doorbell I feel the love Feel the love In dem Song in Chandelier von Sia, da geht es ja um eine Partynacht und sie singt Partygirls don't get hurt Also Partymädchen sind unverletzbar. Ruft das irgendwelche Erinnerungen in dir wach? Ja, also gerade von der ersten Zeile habe ich mich total angesprochen gefühlt, weil das bei mir wenn ich Alkohol getrunken hatte war das auch so das vorherrschende Gefühl dass in dem Moment einfach nichts Schlimmes passieren kann und mir niemand wehtun kann und ich stark bin und auch so der Mittelpunkt und ich war tatsächlich auch wenn ich Alkohol getrunken hatte immer sehr laut und so und das war damals ein Gefühl was mir sehr gut getan hat weil ich eine Zeit lang sehr schüchtern war nach dem Tod meiner Mutter und mir das irgendwie so eingeredet hätte ich wäre sehr schüchtern und ich könnte keine sozialen Kontakte und all dies und das hat mir der Alkohol dann so ein bisschen zurückgegeben jetzt weiß ich das hatte ich als ganz ganz kleines Kind hatte ich das das ist in mir drin und das kann ich jetzt auch ohne Alkohol aber damals habe ich den Alkohol dazu gebraucht aus so einem Gefühl der ja Unverletzbarkeit und Überheblichkeit das aber einfach gar nicht da war was man sich aber irgendwie durch den Alkohol so drauf geschafft hat also es ist eher Partygirls think they don't get hurt auf jeden Fall so dann wären wir glaube ich schon beim letzten ja Flüchtig von den Fantastischen 4 2007 du hast Angst dass die Träume sich verflüchtigen Angst vor der Einsamkeit der Nüchternen vor der Bedeutungslösigkeit eines jeden Flüchtigen Augenblicks des Glücks eines Süchtigen es ist allen bekannt und jeder kann es bezeugen wir haben einen klaren Verstand und hören nicht auf ihn zu betäuben haben die Wahrheit erkannt hören nicht auf sie zu verleugnen haben es zwar in der Hand doch hören nicht auf es zu vergeuden keine von uns drei kannte das Lied davor wie hast du dich gefühlt als du Flüchtig vor ein paar Tagen zum ersten Mal gehört hast Gänsehaut auf jeden Fall ja das ist einfach finde ich ein extrem krasses Lied einerseits beschreibt sehr gut diese Angst die man hat wenn man mit dem Alkohol aufhört dass man dann einsam wird und dass keiner mehr was mit einem machen will und dass man dann irgendwie nicht mehr lustig ist und ja das Leben grau wird was aber halt überhaupt nicht der Fall ist also im Gegenteil auch die Träume bei denen man Angst hat dass sie sich verflüchtigen die kann man jetzt erst wirklich angehen und die kann man jetzt erst wirklich in die Tat umsetzen dieser letzte Part den Laura jetzt vorgelesen hat dass wir alle wissen wir haben diesen Verstand und wir machen nichts anderes als ihn zu betäuben jetzt wo ich nüchtern bin weiß ich dass dass es Möglichkeiten gibt da raus zu kommen egal aus welcher aus welcher Sucht oder aus welcher Betäubung und dass das Leben nüchtern einfach nur geil ist und lebenswert tatsächlich als ich dieses Lied zum ersten Mal gehört habe hatte das Lied auf mich einen ganz ähnlichen Effekt obwohl ich nie Probleme mit dem Trinken hatte und ich glaube das liegt einfach auch daran wie er dieses Lied vorträgt also es ist wie würdest du das beschreiben ich kann es nicht sagen ich würde mir fällt nur klar ein also klar und ohne irgendwie großes Tamtam und ohne dass da irgendwas drumherum ist sondern einfach eindringlich er versucht es eindringlich klar zu machen einfach nur so ein Sprechgesang ohne Refrain fast kein klassisches Lied mehr und ich glaube das ist was es so eindringlich macht die Vortragsweise worüber er auch spricht in dem Lied ist erneut wie bei Udo Lindenberg unterm Säufermond dieser Moment des Glücks beim Trinken aber hier heißt es von Anfang an der flüchtige Augenblick Ja genau dieser Moment des Glücks ist extrem kurz es ist eigentlich nur so eine Lockung damit du ihn trinkst aber letztendlich hat er nur Böses mit einem vor die eindringlichsten zwei Zeilen für mich in diesem Lied sind eigentlich direkt am Anfang du hast Angst dass die Träume sich verflüchtigen Angst vor der Einsamkeit der Nüchternen ist sie berechtigt die Angst vor dem Nüchternsein nein absolut nicht also es gibt eigentlich nichts besseres als das Nüchternsein danke an euch alle da draußen großes Dankeschön an Laura gern geschehen das hat Spaß eigentlich gemacht das war die fünfte und letzte Folge unseres Podcasts Kater sucht Freiheit ihr könnt uns schreiben kommentieren kritisieren alles Gute deine Nora deine Jana das war die bis zum nächsten Mal bis zum nächsten Mal bis zum nächsten Mal